Battlefield 1 erlebt gerade eine kleine Renaissance, nachdem EA das mittlerweile 8 Jahre alte Spiel mit neuem Anti-Cheat ausgestattet hat. Jetzt, kurz danach, ist das Spiel bis zum 20.03. im Steam Sale um 95% reduziert und das ist noch nicht ganz alles, aber dazu später mehr. Battlefield 1 liegt seit Jahren in meiner Bibliothek rum, Battlefield 5 hatte ich mal eine Woche lang angespielt und 2042 hatte ich schneller deinstalliert, als es runtergeladen war. Also als Battlefield-Anfänger, aber langjähriger FPS-Spieler, habe ich Battlefield 1 die letzten Wochen gespielt und rede heute ein bisschen drüber, ob man 2025 überhaupt noch damit anfangen wird. Meine Befürchtung war erstmal, dass das Spiel entweder nicht genug Spieler hat, um überhaupt noch volle Lobbys zu finden, oder die Lobbys voller Battlefield-Veteranen sind, die mich gottlos über den Haufen schießen. Beides hat sich nicht bewahrheitet. Sowohl im Quickplay als auch im Serverbrowser habe ich bisher zu jeder Tageszeit, auch während der Woche, volle Lobbys gefunden. Mit konstant niedriger Ping. Und nach den ersten paar Runden, wo ich mich so ein bisschen ins Spiel gefunden habe, habe ich die untere Hälfte vom Scoreboard auch mal verlassen. Also das Balancing ist schon ganz in Ordnung. In Battlefield 1, wie man das aus Multiplayer-Shootern so kennt, schaltet man nach und nach weitere Waffen und Ausrüstung frei. Ich bin gewillt einzusehen, dass so Progression-Systeme immer ein bisschen Geschmackssache sind, aber in Battlefield 1 hatte ich zumindest nie das Gefühl, dass ich wegen meinem niedrigen Level irgendwie im spürbaren Nachteil bin, weil der Rest vom Server mit viel besseren Waffen rumläuft. Ich habe schon viele andere Shooter gespielt, auch aktuellere Titel wie, sagen wir mal, X-Defiant, Finals, Black Ops 6, Fragpunk, Halo Infinite und so weiter. Wie sieht Battlefield 1 also im Vergleich mit aktuelleren Titeln aus? Man merkt dem Spiel sein Alter irgendwie gar nicht so richtig an. Die Grafik ist unglaublich gut, auch 8 Jahre später noch, und läuft bei mir in 4K und Ultra-Settings auf einer 3080 sehr stabil. Die Audioqualität und das Sounddesign wahrscheinlich mit das Beste, was ich in einem Spiel jemals gehört habe. Man sprintet, man slidet, man kann Waffen in der Umgebung auflegen, es gibt ein Ping-System, dynamisches Wetter, anpassbares HUD und tiefgreifende Steuerungsoptionen. Also wenn man an modernen Features irgendwas vermissen könnte, dann vielleicht irgendwie sowas wie DLSS, Crossplay, Cross-Progression, Live-Service. Wobei ich es ehrlicherweise mal ganz erfrischend finde, kein Live-Service zu spielen. Das Ping-System funktioniert ein bisschen anders, als man das aus aktuellen Titeln kennt. Man kann Personen und Fahrzeuge pingen, also kein Auswahlrad für 50 verschiedene Ping-Möglichkeiten. Aber irgendwie passt das auch sehr zu diesem bodenständigen Gefühl von Battlefield 1. Generell fühlt es sich so an, als hätte der Entwickler eine klare Vision gehabt und die ohne Kompromisse umgesetzt. Das Spiel weiß genau, was es sein will und hat eine in sich schlüssige Identität. Soll also so viel heißen wie, man wird nicht von Nicki Minaj oder mit einer Bong verprügelt. Die Waffen, die Maps, die Modi, die Klassen spielen sich alle großartig. Aber was das Ganze für mich so ein bisschen zusammenhält, ist die Immersion und die Atmosphäre. Und das kenne ich so aus keinem anderen Multiplayer-Shooter. In keinem anderen Spiel würde ich jemals die FOV auf den standardmäßigen 70 oder Motion Blur eingeschaltet lassen. Aber die Atmosphäre trägt in Battlefield 1 so viel zum Gesamterlebnis bei, dass ich hier eine Ausnahme mache. Auch die Rollen der verschiedenen Klassen funktionieren richtig gut. Selbst wenn man nicht auf Kills spielt, hat man mit jeder Klasse die Möglichkeit, sich nützlich zu fühlen, massig Punkte zu machen und ein entscheidender Faktor für sein Team zu sein. Ich habe schon Runden als Späher gespielt, wo ich die Hälfte vom Match nur feindliche Soldaten und Fahrzeuge aufgedeckt und dann dabei zugesehen habe, wie die Support-Punkte auf mein Scoreboard hageln und ich allein damit in die Top 5 komme. Ob du jetzt als Sturmsoldat auf Fahrzeugabwehr mit dem Sanitäter auf Heilung und Wiederbelebung spielst, mit der Versorgungsklasse Munition verteilst, Fahrzeuge und Geschütze reparierst oder mit dem Speer Soldaten und Fahrzeuge aufdeckst, und die Fahrzeuge sind auch nochmal eine ganz eigene Kategorie, das bringt ordentlich Abwechslung ins Gameplay und macht nicht zuletzt wegen der starken Atmosphäre so viel Spaß, weil man sich so richtig in seine Rolle versetzen kann. Übrigens ein kleiner Hinweis noch, der Premium Pass ist gerade auch 95% reduziert. 16 Multiplayer-Karten, 20 neue Waffen, neue Spielmodi, Elite-Klassen, Fahrzeuge. Für mich ist Battlefield 1 gerade eine sehr angenehme Abwechslung zu dem, was ich sonst so spiele. Gunplay, Maps, Atmosphäre, viel Abwechslung und dazu kommt noch eine Singleplayer-Kampagne, die übrigens echt gut ist. Und das alles im Moment fast geschenkt. Vielleicht ist jetzt genau der richtige Moment, um die Free-to-Play-Shooter-Blase mal für einen Moment zu verlassen.